Nyo guys, ito yung nakuha naming mushroom. Napakadami, grabe. Ayan guys, tingnan nyo. Marami pa kaming iniwan. Siguro nasa 100 pa yung iniwan namin. Hindi na namin kinuha kasi napakarami guys. Yung iba, maliliit pa. Mas maliit pa dito yung iba. Iniwan na namin. Bubuka na yun, mga ilang araw lang. Bubuka na naman yun guys. Tingnan naman sa dami oh. Grabe. Grabe ngayong taon na to. Samantalang mga nakaraang taon hanap kami ng mga mushroom eh. Mga ilan lang yung nakukuha namin. Ngayon, sobrang dami. Tingnan nyo naman oh. Sabi ng asawa ko, huwag daw hugasan. Huwag daw hugasan ng tubig. Ayan guys, mag-iiwan ako ng igigisa ko sa kaunting patis. Masarap din siya kasi na-try ko na yun eh. Nagigisa ako ng kaunti. Igigisa ko siya sa bawang sibuyas. Tapos, ang tawag dito, lalagyan ko siya ng gulay. Depende sa inyo guys kung anong gulay ang ilalagay nyo. Tingnan naman, napaka-fresh. Tingnan nyo naman, puting-puti yung loob. Tingnan nyo guys, grabe oh. Ito yung pinakamalaki. Yan, tingnan nyo guys. Gano'n yung difference niya. Oh. Grabe. Yan, napiga-piga na yung loob niya guys sa sobrang dami. Napiga-piga na yung loob. Napiga na siya sa bag. Yan. Yan guys. Guys, sa mga malalapit sa amin kung sinong may gusto. Ayan, comment lang kayo guys. Kung gusto nyo, bigyan namin kayo. Ang dami. Sarap gawin tong ano. I-brace nyo sa itlog na may arena. Ayan, parang ano siya. Parang fillet. Gagawin nyo siyang mushroom fillet. Yan nyo naman, fresh na fresh. Oh, grabe sa dami. Isang bag yan, punong-puno. Umaapaw yung bag namin. Ayan oh. Grabe, napakarami pa doon guys. Iniwan na namin. Ayan, tingnan mo yung bag na pinaglagyan namin. Laki-laki. Ayan oh. Napuno. Oh, Wahnsinn, hier ist so viel. So, die ist auch. Schatz, hier eine. Wow. Oh, jai, jai. Ha! Ist ganz groß. Wahnsinn. Ja, Schatz. Ja? Pflücken. Pflücken. So, und dann umdrehen, viele. Nicht so lange ist lange. So, weil große. Brauchst du nicht lange. Du warte nicht lange. Bisschen hoch. Du bisschen hoch, du. So lange. Du lange, du. Du lange. Wahnsinn. Ja, da ist ein bisschen. So, eine. Dort noch eine. Ai, ai, ai. Ist ganz groß. So, Das ist voll. und jetzt ist fertig. Weil du hast die lange wird Stange aber auch mitgenommen. Du lange Stange, du. Da tut man sie leichter beim Tragen. Du lange Stange, du. So, yan nga guys. Yan. Nakita nyo yung kulay pula na mushroom na yan na may batik-batik. Yan ang mga poisonous na mushroom dito guys. Pero ang daming tumutubo na ganyan. Pero ang ganda ng kulay niya. Yan naman guys. So, kung gaano kaganda yung kulay. Ist fertig. Na, wir tun teilen. Na? Ah, Wahnsinn. Ja, Falle. Ja. Das ist Parasol. Oder? Ja, sicher. Oh, schau. Wahnsinn. Ai. Wahnsinn, 100 Parasol. Ja, die kleinen. Die kleinen nicht. Nur diese. 3 und dann ist Ende. Da tut drüben. Oh, du auch. Wahnsinn, so viel. Oh, Na, Wahnsinn. ja, wieso nimmst du die kleinen? Achso, Weil wir schon so viele haben. das ist nicht klein. Ja, hey. Ja, ich So, frage die Chris, ob sie... okay. Sagst du. Weißt Ja, du, da. So sind die kleinen, ja. Wie ein Parasolfeld. der andere, Sascha.
Grabe, Wahnsinn. So viel. Da ist die groß. Ja, da tun wir teilen. Ja. So, wenn- Auch wie die Ist er- Carlos sucht auch Parasol. Ja, ja, der sucht auch. So, Ende. Ende. Ende, Ende. Voll da einer, schau. Weil der nicht da, der hat einen Aufbruch und der muss sein oder gleich nicht. Ja, pfui, was willst du schon wieder? Da komm, da komm. So, ich habe was gesehen. Wow, na Halleluja. Wow! Hast du schon gesehen, du? Ja, ui, ei, ei. Ja, da ist so ganz groß. Da ist ja. Oben. Wenn es morgen ist, sind die nächsten, da sind wieder 10 offen. Ja, sicher. Ja. Grabe, ang dami naming iniwan yung maliliit pa. Wow! Wahnsinn. So viel. Grabe, ang dami. Ang lalaki oh. Ja, das war ich. Ah. Sackel ist voll. Bringt's euch da? Oh, Wahnsinn. So, Ende. Wahnsinn. Hier, schau. Schau da herein. Oh. Da ist sehr groß. Da, schau. Oh, wow. Nein, die sind schon offen, die sind schon alt. Ja, Die ist noch extrem schön. sind schon alt. Da ist er auch Das ist noch schön. schön. Nein, ist auch. Ja, das ist noch schön. Oh, ganda oh. Nein, Genau. umgefallen. Man habt gar keinen Platz. Oh, kein Platz mehr. Ich habe den Dino hin. Grabe, tignan niyo, ang dami pa doon hindi na namin kinuha oh. Grabe guys, ang lalaki. Ja, nein, oben. Das ist ein Hauptfuß. Ja, aber jetzt braucht man so viel. Hast du noch Platz für dich? Grabe. Die hört gar nicht auf. Wenn wir dort wir haben genug, dann lass die liegen dort. Die kannst du unten ausklappen. Schatz, noch eine. Einer muss noch Platz Ja, aber haben. das ist ja schöner. Ja, das ist schön. Ja, du schön, du. So, wem geben wir die alle? Ah, da Ja, haben und sie was gar ist so jetzt viel. mit den Schweifvirus? Jetzt müssen wir ein wenig aufpassen. Und dann können sie wie immer holen, gell? Das ist Ja. wir müssen, Bei uns ist neben wir Weg. müssen trotzdem in Auto einsteigen. Ja, und bei uns ist Wenn du morgen aufvergisst, dass du wieder so ein Sofa, weil die Uhr auflegen. Ja, ja. Nein, darum wird das hier austeilen, wenn sie was will. Weil die haben wirklich schöne Früchte. Ja, du hast eh, ich hab 1,5.